heute soll es weitergehen. Haben wir den Kurs höher gesetzt und fahren jetzt nicht ganz den Kurs, den wir brauchen. Ja, das gefällt mir, das ist fast so schön wie Bayern. Aber bloß fast. Wir warten das jetzt ab bis 20 Uhr etwa oder 21 Uhr. Ja. Wenn es bis dahin nicht besser wird, dann würden wir abfahren und dann würden wir die Nacht auf See verbringen. Ein super friedlicher Morgen. Wir hatten ja die letzten Tage hier ziemlich viel Starkwind und ja, Sturmböen hatten wir. 50 Knoten vor Anker und die Bucht hat uns super geschützt. Wir haben uns hier echt wohl gefühlt, haben ein paar Tage uns erholt und heute soll es weitergehen. Die Kette bringt ganz schön viel Dreck hoch, solange wie die jetzt über den Grund geschwollt ist. Ein total ruhiger Morgen heute. Wir fahren heute auch nicht weit. Wir fahren hier die Bucht von Poyenza raus, wahrscheinlich mit Rückenwind, so wie es aussieht. Und dann fahren wir praktisch die Ostküste von Mallorca runter, also Bucht von Alcudia vorbei bis Cap de Pera, das ist die Südostecke von Mallorca. Und ja, werden wir uns dort eine kleine Bucht suchen und werden dann da nochmal ein bisschen bleiben und uns dann entscheiden, ob wir gleich nochmal nach Minorca rüberfahren. Da ist es im Moment immer noch sehr unruhig von dem Mistral, der gerade durchgegangen ist. Oder ob wir eben die Südküste von Mallorca uns anschauen, die ja auch super schön sein soll. Sonne geht jetzt auch gerade da drüben auf den Hügeln auf. Und ich freue mich wieder zu segeln. Wir hatten vor Anker über 50 Knoten. Wen das interessiert, hier ist das Video dazu. Und eins der Punkte, die uns besonders gefreut hat, war, dass der Solarträger absolut überhaupt gar keine Bewegung zeigt. Das war am Anfang von euch sehr viel Kritik zu dem Solarträger und auch wir hatten ja zum Schluss immer noch so ein kleines Unsicherheitsgefühl, ob der wirklich auch hält.
Und hier bei den 50 Knoten hat der weder vibriert noch sich irgendwie verzogen, noch irgendwie eine Bewegung gezeigt. Der war einfach massiv wie ein Fels. Da hat sich nichts getan und auch die riesigen Solarpaneele obendrauf haben weder vibriert noch sonst irgendeine Bewegung gezeigt. Das war sehr beruhigend. Übrigens hat er das auch schon ein paar Tage vorher uns gezeigt. Wir mussten ja durch einen Mistral segeln ans Festland und auch da war nichts zu sehen, dass der sich verzogen hätte, verbogen hätte, vibriert hätte oder irgendwie sonst irgendeine Art von Bewegung gezeigt hätte. Also der ist super massiv, er hält, es ist ein Top-Ding und wer dazu mehr wissen will, wir verlinken den unten in der Beschreibung. Wir sind jetzt aus der Bucht von Poyenza raus und haben eine hohe seitliche Welle jetzt bekommen. Und der Wind ist sehr böig. Also er wechselt zwischen 8 Knoten und 15 Knoten. Und den Kurs, den ich fahren müsste, wäre raumer Wind und die Welle quer dazu. Und das führt dazu, dass die Genua schlägt wie verrückt. Und deswegen setzen wir den Kurs jetzt höher, haben wir den Kurs höher gesetzt und fahren jetzt nicht ganz den Kurs, den wir brauchen, haben aber, also wir kreuzen jetzt sozusagen vor dem Wind. Wir fahren jetzt ein bisschen steiler, sodass wir die Welle spitz bekommen. Man merkt das auch, wir haben jetzt ein relativ ruhiges Segeln, haben auch alle 3 Segel jetzt wieder gesetzt und machen so 4 Knoten Fahrt und können dann später aber so drehen, dass wir die Welle genau von hinten haben. Und ja, die Genua dann auch wieder setzen können, nur die Genua, und das müsste dann eigentlich passen. Wir weichen auch nicht so stark jetzt vom Kurs ab. Also ich hoffe, dass das dann passt. Ansonsten ist es ein ganz ruhiges und entspanntes Segeln, sind nicht viele Leute draußen und ja, geht so dahin. Schöne Schaukelei heute. War schon heute Morgen, Christoph ist wieder vor mir aufgestanden und hat schon mal alles fertig gemacht.
und ist losgefahren. Und kaum war er aus der Bucht von Poyenza raus, ging die Schaukelei los und ich bin beinahe aus dem Bett gefallen. Naja. Aber es sollte jetzt nicht mehr so lang gehen. Wir sind jetzt gleich an der Spitze. Dann können wir einmal den Kurs ändern und dann haben wir die Welle nur noch von hinten und können uns Richtung unserem Platz für die Nacht machen. Also das wird schon gehen. Es sind nicht viele unterwegs heute. Wahrscheinlich ist es den meisten zu schaukelig. Aber eigentlich ist es ein ganz entspanntes Vorankommen. Ging jetzt auch recht schnell. Mal sehen, hoffentlich ist die Bucht ruhig. Oder hoffentlich finden wir eine ruhige Bucht, sagen wir es mal so. Im Moment bin ich mir da nicht so ganz sicher bei dem Geschaukel. Aber mal sehen. Na, gefällt dir das jetzt hier? Ja, das gefällt mir, das ist fast so schön wie Bayern. Aber bloß fast. Jetzt kriegen wir bestimmt jede Menge Ärger, ne? Ja. Du kriegst den Christoph aus Bayern, aber Bayern nicht aus dem Christoph. Oh, das ist gemein. Das ist gemein. Ich bin gar nicht so ein Bayer, ich tue nur so. Ja, das ist richtig. Ja. Genau, ein gefälschter Bayer. Ja, jetzt nochmal. Gut hier. Jetzt mal verständlich so für jeden. Ja, das ist total schön hier. Also, wir sind hier hinter einer riesigen Felsnase. Das ist eher so L-förmig, die Bucht. Aber von Nordwind, der ist genau von vorne, sind wir jetzt super geschützt für 2 bis 3 Tage. Und es ist türkis. Aber richtig. Ich meine, gut, wir sind hier nicht alleine. Hier sind jede Menge Motorbootfahrer und diese komischen Tretboote mit Rutsche und Motorboote. Aber okay. Findest du das jede Menge? Also jetzt verglichen zu Menorca, zu der Nein. Fontanella? Nee, gut, dass du nachfragst. Also im Vergleich zu Menorca ist es total leer hier. Ja. Und deswegen war das auch eine gute Entscheidung, hierher zu fahren, weil Menorca ist mir auf den Keks gegangen. Also es ist wunderschön, die Insel, aber nicht im August. Im August ist es zu voll. Ja, Menorca kriegt jetzt auch Gewitter nochmal. Mhm. Ja. Nö, Gut, hier ist schön. danke.
Tú estás de más. Dale la virgencita y eso se nota. Sí que se nota. Baby, tenaz. Tienes a 120 con Toretto atrás. Siento en la casa. Ihr habt jetzt mal ein schönes Beispiel von einer nicht passenden Vorhersage von Navili. Diese Bucht hier ist vor, was ist das, der Nord-Nordostwelle ganz gut geschützt. Aber die Welle kommt anders als vorhergesagt im Moment. Also eigentlich sollten wir besser geschützt sein, sie sollte niedriger sein und es passt nicht so ganz. Und ja, wir sind jetzt gerade am Überlegen, wie wir mit der Situation umgehen. Also wir haben jetzt aktuell 0,6 Meter Schwell. Wenn wir davon ausgehen, dass die Richtung so bleibt und dass die Höhe stimmt, die Navili sagt, dann bekommen wir heute Nacht 1,5 Meter Welle. Ja. Hier vor Anker wollen wir das natürlich nicht erleben. Man sieht ja jetzt schon, was hier los ist mit 0,6. Das heißt, wir bereiten uns jetzt darauf vor, dass wir heute Abend eventuell hier noch abfahren müssen. Wir warten das jetzt ab bis 20 Uhr etwa oder 21 Uhr. Ja. Wenn es bis dahin nicht besser wird, dann würden wir abfahren und dann würden wir die Nacht auf See verbringen und wahrscheinlich an der Küste entlang Richtung Westen fahren. Die Wellenvorhersage von Windy gibt jetzt die Wellenrichtung auch so an, wie wir sie gerade haben. Und wenn Windy stimmt, haben wir hier ab 20 Uhr, sind wir hier ab 20 Uhr von dem Felsen hinter uns geschützt. Dann können wir hier auch bleiben, weil dann bekommen wir die 1,5 Meter auch nicht ab. Wenn wir um 21 Uhr immer noch die Welle hier reinstehen haben, dann gehen wir davon aus, dass die Welle sich auch nicht mehr noch drehen wird. Entschuldigung. Und wir werden dann abfahren. Ja. Das macht keinen Sinn. Also dann lieber, die Welle habe ich dann doch lieber von hinten auf dem Wasser als hier von vorne vor Anker. Das hatten wir schon mal, das muss nicht sein. Nee, also das ist keine Gefahr oder sowas. Der Anker würde auch halten, aber es ist einfach unkomfortabel. Du kannst gar nichts machen. Du kannst dich nur ganz, ganz tief ins Sofa sinken lassen, mit den Beinen irgendwo hin verkeilen. Und naja, das muss ja auch nicht sein. Gut, das heißt, wir packen jetzt zusammen für den Fall, dass wir abfahren müssen. Casi casado sin chiste.